Six Weizen in six ways, Alter. Mir probieren mer's aus, Alter. E bissel owasaufen, das hilft ja net. Oh. In den ersten Weizenstutzen tun mer a Korn rein. In den zwotten Weizenstutzen tun mer an Blue Curaçao rein. Schaut e bissel komisch aus. In den dritten Weizenstutzen tun mer an 43er Milli rein. E bissel 43er, so. Mer a Cola rein. In den fünften Weizenstutzen tun mer an Bananennektar rein. Und in den letzten Weizenstutzen tun mer gar nix rein. Oh, Weizen mit Korn. Boah, pfui Teufel. Gott. Oh. Den zwotten Weizenstutzen mit Blue Curaçao probieren mer. Oh Gott. Dritte Weizenstutzen mit 43er Milli. Der vierte Weizenstutzen mit Cola. Das is gut. Fünfte Weizenstutzen, Bananennektar, also bei manchen is es Bananenweizen. Schmeckt nach Arschritze. Das is der beste Weizenstutzen. Wenn du noch mehr Kombinationen weißt, schreib's doch gerne in die Kommentare. Ich geh jetzt erscht mal kotzen. Schade um das Bier. Hashtag ich komm in die Hölle, Alter.